muss dem Gegner auch mal was Neues bieten. Die rechte hat er oft genug probiert. Jetzt soll mal ein bisschen mehr mit dem linken Haken gearbeitet werden, damit sich der Argentinier dann nicht zu sicher sein kann. Und einen der beiden Schläge kann er nicht vermeiden. Wieder die rechte im Ziel. Die Rufe jetzt von Santos Nicolini an Paulo Alejandro Sanchez. Er soll rechts rumgehen, a la derecha. Und da bloß nicht die rechte noch häufiger abzubekommen. Die rechte von Kotiev. Und jetzt wäre die Situation, da rauszugehen, den linken Haken zu schlagen. Ansatzweise hat es geklappt. Linke Haken im Ziel und Sanchez versucht zu klammern. Steht sehr aufrecht, der Argentinier, eigentlich ein klasse Ziel. Er duckt tief ab, Paulo Alejandro Sanchez. Aber Kotiev wird auch immer wieder verführt, ein bisschen runterzudrücken. Nochmal gut im Ziel mit dem linken Haken. Ahmed Kotiev. Und für ihn sieht es düster aus. Hatte eine lange Anreise, aber gelohnt hat es sich bislang nicht und aller Wahrscheinlichkeit nach wird sich daran auch nicht viel ändern. Oiga, nosotros ya tenemos la orden que cuando el veo iba a pegar siempre, así que te cuida, no se deje pegar, Pablo. Vamos al 11 round. ¿Cómo se siente usted? ¿Qué le gustaría hacer ahora? Ja, genau. Bewegen und dann Konter machen, kommt von alleine. Und dann stehen wir am Boden ein und er muss dahin marschieren. Bitte so. Aufmunternder Klaps von Fritz Dunek. Will sich jetzt ein bisschen mehr bewegen, ein bisschen Schaulaufen machen. Der Ahmed Kotiev gearbeitet hatte an diesem Abend schon genug. Nach Punkten kann ihm das hier Paulo Alejandro Sanchez auf keinen Fall mehr nehmen. Und der muss auch zum ersten Mal in seiner Karriere in die 11. Runde. Hat einmal einen 10-Runder geboxt. Seinen einzigen Titelkampf bislang hat er in der 7. Runde gewonnen. In dieser Gewichtsklasse ist ja einiges los. Wie gesagt, die
Weltmeister alle ungeschlagen. Felix Trinidad bei der IBF, Alquarte bei der WBA und Oscar de la Hoya beim World Boxing Council. Und er wird seinen Titel ja am 13. Juni verteidigen gegen Patrick Charpentier, den Nummer 1 Herausforderer. Und DF1 wird diesen Kampf für sie natürlich übertragen. Und auch sonst tut sich einiges in diesem Weltergewicht. Der deutsche Meister heißt Michel Trabant. Also da könnte in 2-3 Jahren dann eine Übergabe stattfinden. Denn so lange will Kotiev diesen Titel halten. Und jetzt stellt er sich dahin, auffordernd. Na komm. Paulo Alejandro Sanchez müsste jetzt alles auf eine Karte setzen, wenn er wirklich noch glaubt, dass er sich hier diesen Titel holen kann. Stop. You had cabeza, Pablo. Next. Gute Bewegung von Kotiev, dreht sich da rein, um den linken Haken abzufeuern, aber wurde dann eben auch abgefangen. Das linke Auge sieht nicht mehr ganz so gut aus beim Weltmeister. Stop. Hey. Box. Gute führende Arbeit. Alles läuft nach Plan in dieser ersten Titelverteidigung für Ahmed Kotiev. Vor 3 Monaten. Das war wohl eine der spannendsten Wochen für ihn. Erst hat er sich Ende Januar den WBO Interconti-Titel geholt und 2 Wochen später dann hat er sich die Krone aufgesetzt, nachdem Michael Löwe seinen Titel nicht hatte verteidigen können, sprang Ahmed Kotiev in die Bresche und er schlug die Nummer 1 der Weltrangliste, Leonard Townsend, überzeugend. Ringfrei zur 12. und letzten Runde. 3 Minuten trennen Ahmed Kotiev noch von der ersten erfolgreichen Titelverteidigung. Ich wiederhole mich da gerne, nach Punkten kann hier nichts mehr anbrennen. Die linke Führungshand raus. An der kommt Sanchez nicht vorbei. Das ist noch mal was fürs Kabinett von Ahmed Kotiev.
Er ist mitgenommen, der Argentinier. Er hält es gerade noch so auf den Beinen. Und der würde sich jetzt nichts sehnlicher wünschen als den Schlussgong. Da muss er noch etwas über 50 Sekunden warten. Er muss halten, er muss klammern. Sonst läuft er die Gefahr, in dieser letzten Runde noch K.O. zu gehen. Nochmal der Versuch des linken Hakens. Und er jubelt schon. Das Bild ist eindeutig und so wird wohl auch das Punktrichterurteil ausfallen. Alles andere wäre nicht nur eine Sensation, alles andere wäre eine Frechheit. Klare Sache zugunsten von Ahmed Kotiev, aber aufmunternd auch die Geste von Santos Nicolini an Paulo Alejandro Sanchez. Ein guter Herausforderer, der hier von Zeit zu Zeit auch hart dagegen gehalten hat. Vor allen Dingen hat er seine Nehmerfähigkeit unter Beweis gestellt. Die besseren Treffer, die härteren Treffer und letztlich auch die größere Anzahl der Treffer. Ohne jeden Zweifel auf Seiten von Ahmed Kotiev. Für ihn wird in Argentinien Niederlage Nummer 4. Und für Kotiev Sieg in Nummer 22. Eine liebevolle Umklammerung. Und hier geht es gleich weiter mit den Umarmungen. Zuerst war Arthur Grigorjan dran, jetzt das Urteil. Und jetzt nochmal einen riesigen Applaus für beide Boxer. Und jetzt die Punktewertung. Luca Montella 118-109. Axel Zielke 119-109. Arthur Ellenson 119-108. Und damit Punktsieger, einstimmiger Punktsieger und alter und neuer Weltmeister aus dem Boxschau Universum Boxpromotion, Ahmed Kotiev. Einmal 9 Punkte, einmal 10 und einmal 11. Eine kleine Sache zugunsten von Ahmed Kotiev. Paulo Alejandro Sanchez. Siegerehrung neben vor der Supervisor, der Libero Michael Zorin. Und sie haben sich hart bekämpft, aber man sieht, wie sportlich und fair Boxer sind. Keiner ist nachtragend. Das ist der WBO-WM-Gürtel. Der bleibt in Hamburg. Und wenn einer ein öffentliches Amt bekleidet, dann stellt man auf die Frage, was der in den ersten 100 Tagen geschafft hat. Und 100 Tage ungefähr ist es auch her, dass Ahmed Kotiev sich den Titel geholt hat. Und man muss sagen, in diesen 100 Tagen ist hervorragend gearbeitet worden. Also da stehen noch einige Klassekämpfer aus von Ahmed Kotiev. Ahmed Kotiev fährt jetzt in seine Heimat in Guschenien zurück und wird heiraten. Alles Gute und herzlichen Glückwunsch. Er will bald heiraten, das habe ich bereits gesagt. Und gleich wird er wahrscheinlich den Siegerkranz an Paulo Alejandro Sanchez übergeben. Das ist eigentlich eine nette Geste, und wenn er es nicht hier macht, dann gleich in der Kabine, damit er überhaupt was hat, was er mit zurück nach Argentinien nehmen kann. Der Gürtel wäre ihm natürlich lieber. So, meine Damen und Herren, liebe Boxerfreunde, Sie wissen ja, Universum Boxpromotion gehört zu den erfolgreichsten
Boxstellen in Europa und zwischenzeitlich weltweit. Über 30 hochklassige Boxer sind unter Vertrag. Und so haben wir nochmal Dankeschön an unseren Gast aus Argentinien. Und so haben wir heute 2 Weltmeister zu Gast. Ich darf zuerst zu uns bitten, der Weltmeister im Leichtgewicht aus dem Boxstall Universum Box Promotion, König Arthur wird er genannt, Arthur Grigoryan. Hier ist er, Arthur Grigoryan. So, und über den nächsten Boxer aus dem Boxstall Universum Box Promotion. Vieles zu sagen wäre wahrscheinlich Eulen nach Athen tragen. Ich sage nur, gleichzeitig Weltmeister in 2 Gewichtsklassen, gleichzeitig Weltmeister in 3 Boxverbänden. Und ich muss ihm mehr viel erzählen. Ich sage nur aus Hamburg, der Tiger, Dariusz Michalczewski. Sie haben es gemerkt, wir hatten ein bisschen technische Probleme. Entschuldigung von dieser Stelle dafür, aber sie werden entschädigt nochmal mit den besten Szenen aus dem Kampf von Ahmed Kotiev gegen Paulo Alejandro Sanchez. Eine gute Weltmeisterschaft im Weltergewicht, so viel kann man abschließend sagen. Die besseren Treffer natürlich auf Seiten des Weltmeisters. Hat sich gut in Szene gesetzt. Man sieht, wie wichtig das Zusammenspiel der beiden Fäuste und der Beine ist. Und da wirkte eben Alejandro Sanchez ein wenig eindimensional, konnte das nicht richtig umsetzen, was sein Trainer ihm da empfohlen hatte. Dazu kam vielleicht die Unerfahrenheit. Ging ja heute zum ersten Mal über die Distanz von 12 Runden. Der 22. Sieg von Ahmed Kotiev, der hat auf jeden Fall Lust gemacht auf mehr von diesem Weltmeister. Und wie gesagt, in den letzten 100 Tagen seit Gewinn der Weltmeisterschaft ist klasse gearbeitet worden. Ahmed Kotiev, ja, der Lieblingsschüler von Fritz Dunek, die Wunderwaffe der Universum Box Promotion. Ein Boxer, der alle Möglichkeiten hat. Und wir freuen uns darauf, weiter dabei sein zu können, wie er das alles umsetzt. Der linke Haken war gut, die rechte ebenso. Und da steht er im Siegerkranz, der alte und neue Weltmeister. Hier ist er, noch ein kurzer Nachtrag. Also es war ein einstimmiger Punktsieg. Einmal waren es 9, einmal 10 und einmal 11 Punkte, die Ahmed Kotiev vorne lag. Herzlichen Glückwunsch. Und es gab Schwierigkeiten in der 6. Runde. Nein, noch in 4. Runde, ich erst einmal war guter Schlag, ich bisschen Schmerz und dann in 6. Runde ganz stark Schmerz. Und Boxen, und dort steht an diesem Wochenende ein echter Highlight an, nämlich die 2. WM-Titelverteidigung des Weltergewichtlers Ahmed Kotiev, der ja für die Hamburger Universum Box Promotion antritt. Diesen Mann haben wir Ihnen ja schon einmal vorgestellt. Jetzt wollen wir Ihnen allerdings auch noch den Gegner zeigen, des gebürtigen Russen. Und wir wollen Ihnen sagen, was wir von diesem Kampf am Sonnabend erwarten können. Mein Kollege Andreas Fink berichtet. Das ist Ahmed Kotiev aus dem Universum Boxstall. Der in Hamburg lebende Russe ist derzeitiger Weltmeister im Weltergewicht nach Version der WBO. Am Samstag geht es für den 30-jährigen Ahmed nach Lübeck in die Hansa-Halle, um dort seine 2. Titelverteidigung anzutreten. Ein Kampf, für den der Hamburger von seinem Trainer Fritz Dunek hart vorbereitet wurde. Fritz Dunek, das ist der beste Trainer in der Welt. Das ist mein Trainer und mein guter Freund. Und ich mache eine Vorbereitung mit meinem Trainer. Alles gemacht richtig und ich denke, in diesem Kampf keine Probleme, wir gewinnen. Das wird Trainer Dunek sicherlich gerne hören. Immerhin hat er ja auch genügend Zeit damit verbracht, Ahmed auf seinen Herausforderer einzustellen. Also ich muss sagen, wir haben sehr lange Vorbereitungszeit gehabt mit Ahmed. Wir haben 14 Wochen direkt uns auf diesen Mann vorbereiten können. Und Ahmed hat sich optimal vorbereitet. Wir haben sehr, sehr gute Sparringspartner gehabt. Er hat tolle athletische Werte. Also ich denke, es ist ein Kotiev, der diesmal in den Ring steigt, so gut war er noch nie. Und die richtige Taktik hat das Boxgespann auch schon gefunden. Ahmed wird seine Taktik natürlich so gestalten, dass er den Kampf bestimmen wird. Er wird sich nicht anpassen, sondern er wird
Dirigent sein, wie man so schön sagt. Normalerweise kommt der Herausforderer, er ist der Champ, er müsste es nicht machen, aber Ahmed ist so gut konditionell drauf, das sagte ich ja, und er wird den Kampf von Anfang an bestimmen. Natürlich wird er auch im Rückwärtsgang bei geboxt werden, um Chancen zu nutzen, die sich dann im Kontern anbieten. Ne? Aber ansonsten denke ich, wird es ein Kampf über ein sehr, sehr hohes Tempo werden. Ne? Der Gegner ist der 32-jährige Puerto Ricaner Santos Cardona, die Nummer 1 der WBO-Rangliste und Nordamerikameister. Von seinen bisherigen 44 Kämpfen gewann er 37, 26 davon durch Knockout. 7-mal musste Santos sich geschlagen geben. Eine Bilanz, die sich sehen lassen kann. Weltmeister ist er aber trotzdem nicht geworden, obwohl er bisher bereits 4 Anläufe genommen hat. In seinem 5. Versuch will er sich jetzt auf jeden Fall den Titel holen. Ich habe schon viele Kämpfe von Ahmed auf Video gesehen. Er ist ein sehr starker Boxer, aber ich bin einfach besser. Das muss der Herausforderer allerdings erst einmal unter Beweis stellen und Ahmed Kotiev wird ihm das garantiert nicht ganz leicht machen. So, und zum Schluss der Blick verrät bereits jetzt volle Konzentration, doch noch hat der Weltmeister im Weltergewicht 4 Wochen Zeit, um sich für seine Titelverteidigung perfekt vorzubereiten. Dann muss Ahmed Kotiev unter Beweis stellen, dass er und sein Trainer Fritz Dunek alles richtig gemacht haben. Und dafür wird der 30-jährige Russe aus Wladikawkas alles tun, denn dass er überhaupt jemals die Chance bekommen hat, um einen WM-Titel zu kämpfen, war für ihn ein glücklicher Zufall. Ja, er wurde auch ganz überraschend Weltmeister und durch Zufall, weil Michael Löwe den Titel niederlegen musste und Ahmed hatte gerade 14 Tage vorher um die Interkontinentalmeisterschaft geboxt, hatte den Kampf in der 5. Runde durch K.O. gewonnen gehabt und so ergab sich die Chance und der Manager hat das hinbekommen, dass Ahmed dann für Michael in die Bresche springen konnte. Durch einen Punktsieg gegen Leonard Townsend sicherte sich der Russe damals den WBO-Titel. Jetzt sorgt Sparringspartner Moses Adum dafür, dass Kotiev gut vorbereitet in seine Titelverteidigung geht. Doch die Universum Box Promotion hat noch weitere Trümpfe in der Hinterhand. Dazu gehört auch Schwergewichtler Kim Weber, der zwar im Juli seinen deutschen Meistertitel an Mario Schießer verlor, sich von dieser Niederlage aber nicht unterkriegen lassen will. Am 14. November boxe ich in München und dann erstmal den Kampf abwarten und dann gucken, wie es weitergeht. Natürlich versuchen, die Meisterschaft zurückzukriegen und halt eben dann auch für den Anschluss zu finden für internationale Sachen. Dafür holte sich Weber ein paar Tipps von Don Turner ab, dem Trainer von Schwergewichtsweltmeister Evander Holyfield. Der beobachtet derzeit die Universum-Boxer und glaubt dabei, einen ganz großen entdeckt zu haben. Ich glaube, der jüngere der Klitschko-Brüder könnte eine echte Macht im Boxen werden. Er könnte den Sport revolutionieren, denn er ist wirklich ein großartiges Talent. Das ist Ahmed Kotiev mit seinen 30 Jahren zwar nicht mehr, doch die Chance, ein Großer seiner Gewichtsklasse zu werden, wird dem Russen von Experten durchaus zugetraut. Meine Damen und Herren, ich darf Ihnen beide Boxer vorstellen. Die blaue Ecke, Profi seit Juli 1984, 66,4 Kilogramm schwer, 1,73 Meter groß und 32 Jahre alt. Sein Rekord als Profi, 44 Kämpfe, 37 Siege, davon 26 durch K.O. Er ist USBA und NABO Champion und hat bereits 5-mal um die Weltmeisterschaft geboxt. Und, meine Damen und Herren, er ist die Nummer 1 der WBO-Weltrangliste. Der Herausforderer aus Puerto Rico, Santos Chino Cardona. Die rote Ecke. Profi seit August 1992, 66,4 Kilogramm schwer, 1,73 Meter groß und 30 Jahre alt. Sein Rekord als Profi, 25 Kämpfe, 24 Siege, davon 14 durch K.O. Es ist seine zweite Titelverteidigung. Aus Hamburg, aus dem Boxstall Universum Box Promotion, der Weltmeister Ahmed Kotiev. In der blauen Ecke die Trainer Lalo Medina, Tony Riviera und Ricardo Maldonado. Und in der roten Ecke Fritz Dunek, Thorsten Spitz und Gagik Chatrian. Ich darf Ihnen die Offiziellen vorstellen. Ringrichter Bill Connors, Aufsicht WBO, Supervisor Stan Gallup, USA. John Stewart, USA, Manuel Oliver Palomo, Spanien und Joachim Jakobsen sind die Punktrichter. Technischer Leiter Peter Hanratz, Zeitnehmer Hans-Detlef Barsch und Dirk Scheele, Ringärzte Dr. Thorsten Doller und Dr. Florian Hemmer. You both got your instructions in the dress rooms. Any questions? Can you present it? No?
Questions here? No? Touch gloves. Good luck to you. Also es ist die zweite Titelverteidigung für Ahmed Kotiev. Das Interessante an diesem WM-Kampf, neben vielen anderen Sachen natürlich auch, ist, dass der Herausforderer Santos Cardona, der Mann in der weißen Hose, in der unabhängigen Computer-Weltrangliste einen Platz vor dem amtierenden Weltmeister Kotiev steht, nämlich auf Position 24. Kotiev wird dort auf Rang 25 notiert. Die Erfahrung auf Seiten von Santos Cardona. Heute sein 5. WM-Kampf. Verlor immer nur gegen Spitzenleute. Also wenn es danach geht, wäre heute auch eine Niederlage drin, denn Kotiev ist ja einer der Besten. Die Niederlagen bislang von Cardona gegen Pernell Whitaker, zweimal gegen Verno Phillips und einmal gegen Bronco McCart. Cardona arbeitet viel über die Außenbahn, steht oft etwas breitbeinig, ist deshalb unbeweglich. Und genau darin liegt natürlich die große Chance von Ahmed Kotiev. Wenn er reingeht in den Mann, die Innenbahn beherrscht, vielleicht den Aufwärtshaken häufig ins Ziel bringen kann, dann kann er diesen Weltklasse-Mann hier überzeugend schlagen. Get him up. Más arriba. Schöner Körpertreffer. Auch nicht etwa zu tief, wie das Santos Cardona da versucht anzuzeigen. Stochert viel mit der Führhand jetzt rum. Der Santos Cardona aus Toja Baja, Puerto Rico. Gut die Führhand und die Deckung. Immer geschlossen. Steht sehr kompakt der Ahmed Kotiev. Alles auf die Deckung. Kein zählbarer Treffer dabei. Verhaltene erste Runde. Aber warum nicht? 12 Runden sind angesetzt, eine lange Distanz. Nicht versäumen, einen weiteren Ehrengast des heutigen Abends vorzustellen. Der Olympiasieger Dieter Kottisch. Immer wieder mit dem Mikroraum, wo du den locker bewegst und dann über den Handschlag. Kein Ziel, aber aufpassen, direkt da innen lassen, wegen den Aufwärts. Hast du probiert. Und jetzt, wenn du einen Jab, 2 Wurf und dann Nummer 1, 5 probiert. Bisschen rüber gehen nach vorne. Ja? Komm mal was hin.